Und wieviel Mann sind wir? Drei Mann in einem Boot, ne? Die Feste zusammen halten, gut! Drei Mann in einem Boot, los! Wer war das? Wer war das? Wer war das? Und wir treiben wie die Wolken. Und wir bleiben wie die Wolken. Auf der Freude, oder? Auf dein T-Shirt hat noch 6 Mann drauf. Einfach zurück! Treffer versenkt, nächstes Gott! Zeig dem Mann! Der Prinz! Was hat Vorarlberg gesagt? Mann in einem Boot, die Wolken zusammen halten! Sparteleiner! Was sind die anderen Seite? Der Prinz! Der Prinz! Was macht mit dem Feuerplatz? Der Prinz! Die ist schief! Es sieht scheiße aus. Einmal verschlecht! Kann man jetzt was anders aussen! Was macht ihr so jeder? Ne, du hattest eigentlich auch zu morgen? Das ist sehr gut. Wir drei Mann in einem Boot. Wir drei Mann in einem Boot. Fällt ihr euch schon mal ein? Ja. Das wird gefährlich. Das ist ein ganzer Reit auf der Hand. Hey! Ist das Frankreich oder Holland? Wir haben echt gedacht, wir sind noch wieder drauf. Ihr seid angenommen. Sensationsfanat. Das ist kein Problem. Vorsicht. Wo ist der los? Das ist doch jetzt neu. Ich werde das abgeschleppt werden. So, ich habe es gelernt. Mittlerweile schiebe ich schon der Boot ab. Ja. So, ich wollte noch wissen, bevor ich losfahre. Wie viel Weizen habe ich denn heute hier gehabt? Eins zu wenig. Nichts zu wenig. Nichts zu wenig. Der Mann hat zu wenig. Wieso ist er? Ja! Ja! Wie lange soll das gut gehen, wenn du das Ding zehn Sekunden loslässt? Ja! Du, wenn du hinfällst, fällst du ins Wasser. Ist okay. Aber nicht sowas. Ja! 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 Did I ever showed you all your gifts I get from the first time? Did you ever hurt my heart? Was I pleading just for you? Did you ever knew that these words reflect my inner truth? Spring fever, coffee, baby No! Apparat! Armkontrolle! Booyah! Ach komm ja! Aber ist genug! Und wieviel Mann sind wir? Drei Mann in einem Boot Die besten zusammen heißen Gut, drei Mann in einem Boot Die Weiber schädt die Alten Wir gehören doch zusammen wie die Wellen